Hallo, herzlich willkommen zu der vierten Videolektion von ukulele.ch. Ich möchte euch zeigen, wie man die Finger von der linken Hand brauchen beim Melodiespiel, wie man sie korrekt aufs Griffbrett legen. Jetzt werde ich gerade mal zuerst die erste Übung einblenden. Hier sehen wir, das hat 4 Takte. Am Schluss wird es wiederholt, weil das hinterste ist so wie ein Doppelpunkt, das heisst wiederholen. Und jetzt werde ich mal einen Ratschlag geben. Probiere mal, das Video mit der Pausentaste jetzt dann anzuhalten, damit du kannst mal alleine, bevor ich dir vorspiele, kannst du mal alleine die Übung probieren, wie sie tönt, wie man das macht. Also hoffentlich ist es gut gegangen und ich werde jetzt mal zeigen, wie man die Übung wirklich spielt. Etwa so in dem Tempo, wie man sie dann spielt, wenn man sie kann. Also, das wird etwa so tönen. Es fängt mit der leeren Seite an, mit der zweiten Seite. 1, 2, 3, 4. Finger 1 hinlegen, liegen, das 2, das 3 hinlegen, das 4 hinlegen und jetzt wieder das 4 wegnehmen und das 3 wegnehmen und das 2 wegnehmen und wiederholen. So ungefähr sollte das tönen, wenn man es ein bisschen geübt hat. Jetzt kommt gerade die zweite Übung auf einer anderen Seite, auf der dritten Seite, auf der C-Seite. Machen wir genau das Gleiche. Achtung! 1, 2, 3, 4. Und wiederholen. Finger 1, Finger 2, Finger 3, Finger 4 und wieder zurück. Es ist noch wichtig, dass man die Finger nicht zu fest weglöpft. Also wenn ich jetzt hier in der Mitte der Übung bin und mit dem 4 drücke und jetzt den Finger wegnehmen, nicht so weit wegnehmen, die Finger nicht so weit wegnehmen, sondern nur ein bisschen löpfen. Wenn man zurückgeht, möglichst nur einen kurzen Weg. Es geht gerade weiter mit der Übung 3. Das ist dann auf der ersten Seite. Achtung! Auch immer zuerst würde ich empfehlen, das Video anzuhalten, selber probieren und nachher vergleichen, wie es etwa tönt hat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hinlegen und immer die Finger liegen. Und jetzt wieder. Und wieder von vorne. Zugegeben, diese Übungen sind ein bisschen langweilig und trocken, aber sie sind sehr wertvoll und ich kann dir nur empfehlen, die ab und zu zwischen ihnen zu machen. Jetzt kommen wir zum Lied von heute, und zwar ist das ein alter Schlager aus den 20er Jahren vom letzten Jahrhundert. Yes, Sir, That's My Baby. Hier sehen wir Die ersten beiden Linien, oben das klassische Notationssystem und unten das Tab. Ich würde vor allem einmal aufs Tabulatursystem schauen und obendran halt immer wieder ein bisschen güchseln, wie schnell dass man muss spielen, wie lange dass man eine Note muss aushalten. Du kannst jetzt selber entscheiden, ob du Pausentaste drücken und einmal anhalten und zuerst das einmal selber probieren, einmal sicher mal die erste Linie. Oder, wenn du das nicht willst, kannst du gerade zuhören, wie denn das etwa sollte tönen. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 1, 2, wiederholen und 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Das wär's für heute. Viel Spaß beim Üben und bis zum nächsten Video.